Hallo, herzlich willkommen zu einem weiteren Livestream. Heute geht es um das Thema Solo-Gitarre und ich möchte dir das wohl schnellste Solo-Pattern aller Zeiten auf der Gitarre zeigen. Dieses Pattern wirst du heute mit mir zusammen üben, und zwar im Alternate Picking, mit der Alternate Picking Technik mit Wechselschlag. Dieses Pattern ist heute für dich wahrscheinlich, wenn du noch relativ am Anfang bist, eine schwere Sache. Wenn du jedoch schon ein bisschen fortgeschrittener bist auf der Gitarre, sollte es gar kein Problem darstellen. Und alle, die schon immer wissen wollten, wie man auf diese höchsten Solo-Level kommt, ist dies vielleicht ein Beispiel davon. Also ich bin sicher, es gibt noch das ein oder andere Beispiel, aber das ist so das Schnellste, was ich gefunden habe, und ich glaube, es ist extrem effektiv. Und das Video heute werde ich kurz halten, definitiv unter 20 Minuten, sodass du dann voll konzentriert bei der Sache sein kannst. Ganz liebe Grüße an alle, die live dabei sind. Ich gucke hier gleich mal rein. Hallo, hallo, ich wünsche euch viel Spaß. Ich hoffe, ihr habt eure Gitarren am Start. Wir gehen gleich rein, erarbeiten uns das und halten uns hier nicht lange auf. So. Also, dieses Picking-Pattern habe ich euch in der C-Dur-Tonleiter notiert. Und zwar habe ich die Parallelfingersätze auf dem mittleren Saitenpaar auf der G- und auf der D-Seite verwendet. Wir befinden uns in C-Dur, Standard Tuning, also ganz normal, in E-Gitarre gestimmt. Und bevor wir jetzt loslegen, schaut euch bitte den Takt an. Wir sind im Viervierteltakt und wir spielen Sextolen. Das sind zwei Triplets, zwei Triolen hintereinander gepackt. Das gibt einen ganz bestimmten Rhythmus, den wir dann für unser Vorteil nutzen können, um das Ganze schnell und effektiv spielen zu können. Wir haben also 1, 2, 3, 4, 6 Töne pro Schlag. Ich habe das Tempo hier für das erste Beispiel auf Tempo 30 reduziert. Und hier hören wir einmal Takt 1 an und dann zeige ich euch, wie man das spielt. Es ist ein sehr klassisches Beispiel aus der Klassik, natürlich. So wie eine Etüde. Ich spiele es ein bisschen schnell, dass du das Muster hören kannst. Da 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 da. Und wir wiederholen es stationär im Bund 5, 7, 9, zweimal hintereinander. Also die ersten beiden Schläge des Metronoms sind diese zwei Sextolen. Was wir dann machen, wir wechseln die Position und gehen in das nächste Pattern, in den nächsten Fingersatz innerhalb der C-Dur-Tonleiter. Wir haben hier den Fingersatz 1, 2, 4. Du kannst auch 1, 3, 4 spielen. Ich spiele es mal mit 1, 3, 4, dass du sehen kannst, dass das völlig okay ist. Oder so. Unser nächster Fingersatz ist dann der Fingersatz Groß-Klein, Zeigefinger, Ringfinger, kleiner Finger, parallel auf beiden Seiten. Ich mache mich einen Strich lauter hier, dass ihr mich gut hören könnt. Und spätestens jetzt, wenn ich das wiederhole, hast du schon das Muster normalerweise im Ohr. Früher habe ich alles in den 80ern per Gehör aushören müssen, die ganzen Songs, die ganzen Gitarrensolos. Das ist heute natürlich wesentlich einfacher.
Wir wechseln dann die Position aus der 7. Lage in die 9., haben dann den Fingersatz 1, 2, 4, Halbton, Ganzton. Und auch dieser Fingersatz ist parallel, das bedeutet, auf beiden Seiten spielen wir genau dasselbe, also denselben Fingersatz. Und dann haben wir nochmal unseren ersten Fingersatz parallel mit den 2 Ganztönen in der 10. Lage. Dazu verwende ich jetzt den Ringfinger. Das Wichtige für dich ist, wenn du das Muster in die Finger bekommst, ist, dass du zwischen den beiden Seiten mit einem Downstroke, also die erste Note, die du pickst, pickst du nach unten. Ich spiele euch jetzt einmal das gesamte Beispiel vor auf Tempo 30. Das ist ein normales Tempo, bedingt jedoch durch die 24 Töne, die wir in einem Takt spielen, ist es doch schon relativ zügig. Waren jetzt die 4 Takte parallel, die parallelen Fingersätze. Wie kannst du das jetzt auf Tempo bringen? Du kannst zum Beispiel den ersten Takt loopen und nur den spielen. Man braucht natürlich, wenn du so etwas lernst, lernst du das dann auswendig, sodass du nicht permanent das Pfeil im Hintergrund laufen lassen musst. Dann trainierst du natürlich mit einem Metronom. Das macht es dir wesentlich einfacher und du gewöhnst dich an den Sound des Metronoms. Ich werde jetzt Metronom einschalten, bleibe jetzt mal, gehe mal auf Tempo 45, 4/4-Takt und dann schauen wir uns das mal an. 2, 3, 4 und. Und so weiter. So, ich gehe jetzt nochmal in das File rein und zeige euch, warum dieses Pattern so gnadenlos gut ist, wenn man es schnell spielt. Ich gehe jetzt auf Tempo 60. Also ich verdopple das Tempo, was natürlich gleich einen ordentlichen Sprung erzeugt. Gehe dann wieder in das File rein, markiere die 4 Takte, Vorzähler dazu und dann verdopple ich das Tempo noch einmal auf Tempo 120 und jetzt werdet ihr verstehen, warum dieses Pattern das wohl schnellste Pattern ist, was ich je auf der Gitarre entdeckt habe. Und los! Drückt mir die Daumen, dass es gleich auf Anhieb klappt.
manchmal sogar einen Tick schneller als das Pfeil. Es ist sehr schwer, auf diesem Tempo mit einem Pfeil mitzuspielen. Aber um euch das nochmal zu zeigen und dass ihr das hören könnt, wie das klingt, werde ich jetzt kontinuierlich das Tempo erhöhen. Gehen wir in diese Szene hier, dann könnt ihr genau sehen, auch was das Picking angeht, der rechten Hand. Dieses Pattern, und das ist jetzt das Tolle an dieser Übung, könnt ihr nun in allen Lagen der Dur-Tonleiter üben. Ich zeige euch jetzt nochmal ganz langsam, wie das dann aussieht. Ich beginne in der ersten Position hier, diese Position 1 der C-Dur-Tonleiter. Und jetzt hast du das Muster, dieses Pattern im Ohr und du wirst es genau hören, wenn ich es hier über die ganze Tonleiter spiele. Ich kann auf der dünnen E-Seite starten, ich kann aber auch auf den dicken Seiten starten. Dann jedoch, um das Muster immer gleich zu spielen, beginne ich auf der A-Seite. Ich spiele es jetzt mal aufsteigend. Überspringe jetzt die A-Seite, gehe auf die D-Seite. So, nochmal. Jetzt auf die G-Seite. H-Seite. Und die dünne E-Seite. Wenn ich hier bin zum Beispiel, kann ich es dann in der horizontalen durch alle 7 Lagen der Dur-Tonleiter spielen. Und so kannst du es vertikal wie auch horizontal auf dem ganzen Griffbrett trainieren. Also dieses Picking Pattern kann man auch Legato spielen. Ich zeige euch gleich ein Beispiel. So, was habe ich jetzt gemacht? Ich habe hier auf meinem Helix einen Tube Screamer hinzugefügt, sodass ich ein bisschen mehr Sustain habe. Dann würde ich jetzt hier die Saiten mit einem Gitarre-Wrap hier abdämpfen, sodass ich dann zum Beispiel das Pattern, gehen wir in diese Aufnahme hier rein, dass ich das Pattern dann beispielsweise Legato spielen kann. Und dieses Legato-Spiel ist rein auf Hammer-Ons. Ich picke nur die erste Note. Das ist ein Training dann nur für die linke Hand. Das heißt, du kannst das Pattern rein mit Hammer-Ons genauso trainieren, was natürlich auch ein Mega-Training ist. Also, wenn du fortgeschritten bist, dann wäre dieses Picking-Pattern sicher eine der
tollsten Übungen, die du auf der Gitarre machen kannst. Und das war es auch schon für heute. Deswegen wünsche ich euch da draußen viel Spaß mit diesem fantastischen Training, mit diesem super Picking Pattern. Und damit kann man vielleicht mal nachvollziehen, wenn Gitarristen wie Paul Gilbert zum Beispiel, der dieses Pattern verwendet, Steve Vai und solche Hightech-Gitarristen ihre besten Läufe auf der Gitarre zaubern. Natürlich kann man es dann noch ausbauen, zum Beispiel mit String Skipping, dass man eine Seite auslässt oder auch mal zwei Seiten auslässt und dann entstehen auch richtige wunderschöne Arpeggio-Läufe. Also wenn man dieses Muster dann, ne? Und dann hast du diesen Arpeggio-Sound, den man zum Beispiel eben bei Paul Gilbert und bei Leuten wie Guthrie Govan und diesen High-End-Gitarristen kennt. Ich wünsche dir viel Freude mit diesem. Mir macht es tierisch Spaß, das hier zu zocken. Und die rechte Hand bekommt ein fantastisches Training. Das sollte euch auch entsprechend viel Freude bereiten. Also ich wünsche mir, dass du dieses Muster mal ausprobierst, um zu testen, wie es dein Solo-Spiel verbessert. Okay? Also, das sollte es für heute gewesen sein. Ich wünsche dir viel Spaß mit diesem Muster. Ja, ich benutze mein übliches V-Pick mit dem V-Schliff. Das gibt mir natürlich auch die Möglichkeit, nochmal vielleicht 10% ein bisschen an Tempo rauszuholen. Aber denkt dran, geht es bitte langsam an, überfordert euch nicht und wärmt euch vorher gut auf. Ihr könnt jedoch dieses Muster von heute auch als Aufwärmübung verwenden. Herzlichen Dank, hey Peter, herzlichen Dank. Sehr cooler Avatar, den du da hast. Gefällt mir sehr gut. Vielen Dank für die Spende. Und ich wünsche euch viel Freude. Ich werde das Video heute kurz halten. Ich habe euch ja versprochen, dass ich dieses Jahr die Videos kürzer halte und auf Chat-Fragen und auf andere Themen gehe ich dann in den Frage-Antwort-Runden in der Zukunft ein bisschen mehr ein. Da bitte ich euch um Verständnis. Okay? Wir sehen uns wieder am Donnerstag, dann in einem Song-Tutorial und zwar mal was ganz anderes. Zu Ehren vom Howard Carpendale wird 75. Ja, ich mag ihn als Sänger sehr und ich finde ihn großartig und ich werde am Donnerstag in Ehren zu seinem 75. Geburtstag und ein Lied mit Akustikgitarre für euch begleiten. Herzlichen Dank. Ihr seht, Kontrastprogramm ist hier gegeben. Herzlichen Dank nochmal. Ich wünsche euch alles Gute. Wenn ihr mich unterstützen wollt in dieser Arbeit, dann meldet euch an auf meiner Webseite webguitar.de als Unterstützer. Und ich würde mich sehr freuen, euch dort begrüßen zu dürfen. Ich wünsche dir noch einen schönen Tag und viel Spaß beim Üben. Ciao, bis zum nächsten Mal. Bye.